und Freunde gepflegter Rockmusik. Herzlich willkommen im kleinen Rockarchiv. Schön, dass ihr mal wieder reinschaut. Als ich euch letztens Kiss and Dynamite vorstellte, was ich so als Sommeralbum für dieses Jahr für mich deklariert hatte, stand ich mal wieder wie üblich vor meinem CD-Regal und dachte, was könnte ich mal noch hören? Und habe mal das mein Sommeralbum von 2019 wiedergefunden und mal wieder gehört und das macht mir immer noch Spaß. Und es hat ein paar Gemeinsamkeiten. Die Band, um die es geht, wurde offiziell auch 2007 gegründet und sie kommen auch aus Deutschland, aus Wiesbaden, wenn man es genau nimmt. Die Musik ist ähnlich. Die Band The New Roses, kleines Wortspiel, New Roses, neue Rosen, wie auch immer, Nothing But Wild, ist noch das aktuelle Album, soweit ich weiß. Hat so ein, ich sag mal, gegenüber Kiss and Dynamite weniger so einen Heavy-Faktor als vielmehr einen Rock-Faktor. Hier überwiegt die Rockmusik. Nichtsdestoweniger ist es trotzdem schnell, stellenweise hart. Zwei Balladen sind drauf und was ich hier ganz angenehm finde, zum Schluss sind nochmal zwei Unplugged-Stücke, auch extra als solche definiert hier drauf. Da kann man auch mal hören, dass die Jungs auch weniger laut gut können. Die Songs selber hätten auch, ja, wie soll ich sagen, der eine oder andere wird es vielleicht so in Richtung Southern Rock oder sogar sowas schieben. Ich persönlich finde eher, dass das Ganze eher eine Rock'n'Roll oder eher sogar eine Sleaze-Note mit drin hat. Das rockt und verbreitet furchtbar viel gute Laune. Der Melodiefaktor ist hoch. Die beherrschen ihre Instrumente top. Das macht furchtbar viel Spaß, denen zuzuhören. Was sie sehr sympathisch macht, ist auch einfach, dass die sich nicht zu schade sind, auch mal auf einem Dorffest oder sowas zu spielen. Das haben die vor allem zu Beginn ihrer Karriere ganz, ganz oft gemacht, dass sie wirklich überall, wo sie die Möglichkeit hatten, aufzutreten, noch aufgetreten sind. Noch nicht mal für viel Geld, manchmal nur auch auf, wo eine kleine Fläche gemietet wurde und man die dann eingeladen hat. Sowas macht einfach Spaß, wie ich finde. Das sind Jungs, die sich nicht zu schade für ihre Fans sind. Jetzt werden sie so langsam größer und mit diesem Album haben sie auch eindeutig schon, ja, ich sag mal, ihr Highlight bisher abgeliefert. Man merkt, dass da so eine Entwicklung in den Alben drin ist. Während die ersten noch so ein bisschen ungeschliffen wirkten, der Rockfaktor zwar durchaus hoch war, aber noch viel abgekupfert wurde, wie ich fand. Also da klang zwischendurch mal Bob Seger durch, da klang auch mal ein Springsteen durch oder auch mal ein bisschen ZZ Top oder sowas. So ist das hier sehr viel eigenständiger, wie ich finde. Die erfinden die Musik nicht neu. Also bloß nichts Falsches denken. Das ist straighter Hard Rock mit Rock'n'Roll Sleaze-Einschlag. Die Balladen sind ein Traum, gehen ins Ohr, kriegt man nie wieder raus, so wie das sein soll, aber viele der anderen Songs auch, also Soundtrack of My Life, damit fängt es an und so könnte man diese Platte vielleicht auch bisher umschreiben. Es ist vielleicht der Soundtrack von deren Leben bisher, denn das ist eindeutig das Beste, was sie bisher rausgebracht haben. Klasse Songs, Down by the River war mal vorab veröffentlicht worden, kriegt man auch nie wieder aus dem Kopf raus. Geht wunderbar nach vorne, eine perfekte Sommerscheibe, sag ich mal. Wie ich bei Kiss and Dynamite, glaube ich, schon sagte, Lautstärke hoch, ab ins Auto, Scheiben runter, Spaß haben. Und in diesem Sinne, viel Spaß, nutzt das gute Wetter, hört vielleicht ein bisschen New Roses und ich wünsche euch einen schönen Tag mit den New Roses, Nothing But Wild, Rock On.